ein neues Spielzeug entdeckt. Das hat Möglichkeiten, Snacks einzubauen. Ich nehme da meine Standard-Snacks jeweils nur ein. Dann ist es hier vorne mit so einem Gesichtchen, da ist eine Quietsche drin. Und man kann es dann einrollen und zumachen. Also die Hunde müssen dran arbeiten. Moment. Das Ganze raschelt und wird dann so eingerollt. Man sieht hier schon den Klettverschluss kommen, habe ich aber nicht so gut hingekriegt. Man muss es dann schon sehr flach legen und dann anfangen einzurollen, damit dann der Klettverschluss passt. Jetzt kommt der Teil mit dem Klettverschluss. So. Jetzt hat man quasi eine Futterrolle. Der Schnuter wartet schon. Schauen wir mal. Spex ist hungrig. Schaf will auch. Hunde haben ja eine feine Nase, die riechen, was da drin ist. Spex will aber eigentlich lieber den Damen gefallen, auch mit Bauchbinde. Deshalb ist er nur ein bisschen halbherzig bei der Sache und sucht alternativ, wo die Damen hin sind. Schaf hat das Problem nicht. Fängt an, das Ganze auszupacken. Dass sich die Hunde gegenseitig weggreifen, ist etwas, wo ich niemals eingreifen würde. Da haben wir das mit dem Gruppengefüge. Das sind Dinge, die die Hunde untereinander regeln müssen. Solange sie sich nicht zerreißen, halte ich mich vorn schön raus. Spex kommuniziert, dass er das haben möchte, hat aber an sich überhaupt gar keine Lust. Das ist so ein bisschen eine Bredouille. Schaf hat Lust. Naja, schauen wir mal, was er jetzt macht. Schnutter ist enttäuscht, dass er das Spielzeug nicht haben darf. Deswegen kommt das zweite ins Spiel. Gleiches System. Die Dinger sind noch nagelneu. Deshalb noch etwas schwer zu handeln. Auch der wird befüllt. Da hat das Schaf die Chance ergriffen und sich das Spielzeug in Ruhe gesichert nach oben genommen. Da kommt der Spex nicht ran. Der kommt nicht auf die Sessel. Er hatte sich mal am Knie verletzt und den Rücken verzogen. Deswegen ist er nicht mehr so mobil wie das Schaf. Das Schaf ist jetzt sehr viel eifriger in Gange. Sie möchte an die Innereien. Und man sieht, der Klettverschluss hält noch. So geht's auch. Schnuten hat einfach den Snack-Eimer umgeworfen und isst die Dinger direkt. Und Cheat ist mein Freund. So, jetzt wird es schwieriger für ihn. Und schön zumachen. Die nächste Rolle ist fertig. Zack. Das hat sie sehr gut gemacht. Dann rollt sie das Ganze auf. Und schon sitzen 3 andere dran und klauen ihr die Snacks. Ja, witzig. Etwas kurzweilig, weil sobald das Ding auf ist, sind die Snacks natürlich auch leicht rausgegessen. Aber nicht schlecht. Das Geraschel und der Geruch animiert. Auch die Welpen dazu. Da noch ein bisschen dran rum zu experimentieren. Und auch Schaf hat nochmal überprüft, ob sie nicht irgendwas in dem zweiten dieser neuen Spielzeuge übersehen hat. Okay. Ui, Gusti, guck mal, was hast du denn da Tolles? Ein Niffler und ein Henki-Penki. Ja, toll. Das von Tante Rini bekommen. Uiuiui, ist das süß. Ein Niffler. Gusti, guck mal. Wo ist Henki? Wo ist Henki? Ja, ja, fein. Ui, er freut sich so. Guck mal. Toll, mein Baby. Uiuiuiui. Vielen lieben Dank, Reni. Du bist die Beste. Guck mal, wie er sich freut. Ui, Gusti, ja.